Bund der Steuerzahler kritisiert mehrere Hamburger Fälle als Verschwendung von Steuergeldern. Das geht aus dem am Dienstag veröffentlichten Schwarzbuch hervor. Kritisiert wird unter anderem die große Feier zum Tag der Deutschen Einheit. Dafür habe die Bürgerschaft ein Budget von 7 Millionen Euro freigegeben. Alleine fast 37.000 Euro seien dabei für die Entwicklung des Mottos und des Logos angefallen. Zu viel, kritisiert der Bund der Steuerzahler. Auch die Kostensteigerung am Universitätsgebäude Haus der Erde von ursprünglich 177 Millionen auf inzwischen 425 Millionen Euro wird kritisiert. Auch Werbepostkarten des HVV, das geplante Haus der Bürgerschaft, Mietzahlungen für noch unbesetzte Büroflächen der Staatsanwaltschaft, ein umstrittener und zurückgezogener Millionenauftrag zwischen Finanzsenator Dressel und einem Parteifreund sowie der Wiederaufbau der Maurienbrücke schafften es unter die 100 im Schwarzbuch genannten Fälle von Steuerverschwendung.